Hallo liebe Fußballfreunde, Thema SC Freiburg U23, dritte Liga 2022-2023, siebte Spieltag, SC Freiburg U23 gegen FC Ingolstadt 04, Ergebnis 1-0. Startelf von SC Freiburg U23, Hubhof, Roti, Riesenfelder, Schnitt, Kühl, Kübeler, Wagner, Röhl, Trau, Kiel, Getau, Gary, Startelf von FC Ingolstadt 04, Frank, Kosti, Musilio, Bracalmann, Fendte, Fingte, Das war's von FC Freiburg U23 gegen FC Ingolstadt 04. 22 Uhr 13.